So, herzlich willkommen zurück. Wir sind wieder bei unserem Podcast angelangt. Das ist irgendwie gerade mega cringe. Egal. Aaron, wie geht's dir? Es geht mir gut. Und dir? Ja, ja, wie immer. Äh, Ist viel Zeit vergangen seit der letzten es ist Folge. viel. Ich hoffe, wir kommen jetzt noch mal in den Flow rein. Ja, letztes Mal hatten wir einen richtig guten Flow. Oh Das ja, stimmt schon. Das die war Latte richtig ist gut. hoch. Die Die, Latte die, ist die hoch. Messlatte, ja, die auch. Aber die Messlatte, Och Mann. die Messlatte liegt auf jeden Fall jetzt ziemlich weit oben. Ey, du kannst dir gar nicht vorstellen, wie oft ich irgendwas gesagt habe in der Schule. Neo. Neo. Wie oft ich irgendwas gesagt habe in der Schule. Mhm. Das sind sie mal. Ähm, und es pervers verstanden wurde. Und ich überhaupt keine perverse Bedeutung im Kopf hatte, Ja. aber es einfach so Ja. perfekt kam. Ja, klar, klar. Ich erinnere mich da, als wir in 'nem, Salzabbau Dings waren auf Ja. Klassenfahrt und dann Untertage mit 'm Fahrstuhl Mhm. gefahren sind, mit so 'nem Nice. alten Metallfahrstuhl, Mhm. wo ich mir übel unsicher vorkam. Ja. Und da sind wir nach unten gegangen und natürlich baut sich da Druck in den Ohren auf Mhm. und ich habe gesagt: „Immer schön schlucken." Ja, lol. Nice. Und du kannst dir vorstellen, was die Reaktion war Ja, Aaron, von pubertären Teenagern. Ja, pubertäre Teenager sind halt furchtbar, was sowas angeht. Weißt du, Ja, dieses Penis. es war halt gleich 'n Lachanfall gefühlt. Ein kollektiver Lachanfall im Fahrstuhl. Echt, kann ich mir gut vorstellen. Und ich wurde Wir immer noch so zwei Jahre später damit aufgezogen. ja, ne, ich habe schon wieder den Timer nicht gestartet. Egal. Egal. Ich habe 'n Timer bei mir. Okay, gut. Bin jetzt bei 2 Minuten 10. Echt schon, Alter. Jo. Ja. Ich habe mir jetzt auch Musik angemacht. Mhm. Aktuell ist einfach mein Lieblingslied. Ähm, Drift von Benji Lewis. So nice, das Lied. Kenne ich gar nicht. Ja, es ist Lo-Fi, glaube ich. So Okay. ungefähr in die Richtung. Aber richtig geil, Alter. Mhm. Richtig, richtig geil. Musst du mir mal schicken, Ja, später. warte, mach ich gleich jetzt, Junge. Können wir Okay, cool. zusammen hören. Nice. Wait, Gerne. hold on. Sehr schön. Können auch noch einen Watch Together Raum aufmachen. Lass es mal machen. Komm, ist doch schnell Okay, gemacht, ja. ja. Und ich hoffe, euch Zuschauern geht's auch wieder gut. Ich hoffe, ihr Jo, hattet eine gute Zeit, gute auf jeden Erfahrungen. Fall. Und selbst wenn ihr eine schlechte Zeit hattet, dann hört einfach den Podcast zu. Vielleicht geht's euch dann besser. Genau. Vielleicht Wer macht ihr weiß. euch am besten auch ein bisschen Musik an. Wir können ja leider Mhm, ähm, die meiste Musik nicht so verwenden, wegen Copyright. genau. Deswegen, so Lo-Fi passt wahrscheinlich am besten so zu unserem Mhm. Podcast. Ähm, ja, Oder ist halt, vielleicht werden wir selber Musik genau, einfügen. Mal sehen. oder so. Nur halt, manchmal hilft Musik einfach dabei, so in den Vibe reinzukommen und sich quasi in die Situation einzufühlen. Also Mhm. manchmal hilft's. Ja. Manchen hilft's, manchen auch eher nicht so. Hol Weiß dir ich nicht. vielleicht auch was zu essen. Oh ja, ich glaube, Vielleicht, wenn jetzt Winter ist und du das im Winter schaust, dann hol dir 'ne heiße Schokolade. Gönn's dir. oh, Mach's dir angenehm. oder wenn wir, oder wenn ihr das jetzt Sommer schaut an einem schönen warmen Sommerabend, dann holst du dir vielleicht ein Eis und gönnst dir mal was. Mhm. Gönn dir was. Tu dir was Ja, Gutes. ich komme mir gerade vor, wie in so einem Entspannungsvideo, Alter. Entspannen Sie sich, fahren Sie sich Ja, runter, gönnen Sie sich mal was. ich meine, dafür sind wir da, oder? Ja, naja, im Prinzip, ja, wir sind ja zur Unterhaltung da, ne? Ja, egal, ob du in 'ner schlechten Zeit bist oder in 'ner guten Zeit. Gönn dir was. Ja, Das ist die das ist das Message. Wichtigste. Leiser machen. Ja, habe ich auch grad schon gemacht. Wenn die Oh, Musik lauter ist als dein eigenes Reden, dann wird's schwierig. yes. Doch neulich Meine hier Hunde mal schlafen gesehen. immer noch hinter mir. Mhm. Nice. Die schlafen irgendwie immer hinter dir, ne? Ja. Jetzt haben sie Position gewechselt. Ah, Fullscreen. Nice.
Ah, ja, Oh. mein Hund ist jetzt gerade nicht hier. Der hat so feste Orte, an denen er immer, also zu bestimmten Zeiten ist er einfach immer an denselben Orten. Zum Beispiel Mhm. morgens. So, morgens ist er erstmal Spaziergang, dann geht er mit meiner Mom zu meiner Oma und da frühstücken sie dann und da kriegt er 5 Leckerchen, ne? Jeden Morgen. Und die will er Nice. aber auch haben, ne? Die fordert er so richtig ein, ne? Der Mhm. wird richtig nervös, wenn er nicht mehr drüber darf. Ja, dann wird er richtig hektisch. So, dann kriegt er da seine Leckerchen und dann kommt er mit Cool. rüber. Kommt er wieder zu uns. Meine Oma wohnt neben mir, für die Mhm. Zuschauer. Meine Ähm, auch. genau. Nice. Und nice. Und dann geht's, meine Eltern die arbeiten zu Hause, sind selbstständig. Und deswegen, ja, sind die halt immer zu Hause. Genau. Mhm. Und mein Hund schläft dann immer bei, also zwischen den Arbeitszimmern so, was richtig nice ist. Ähm, oder bei mir im Zimmer vorm Fenster, je nachdem, wie viel Sonne quasi gerade da ist. Er muss quasi immer in der Sonne liegen. Und dann irgendwann, also wenn er bei mir im Zimmer liegt, morgens, dann muss sein Bett irgendwann rübergebracht werden zum anderen Fenster, weil da ist dann mehr Sonne. So, und da bleibt er dann ungefähr bis mittags, so um 1 und 2. Ne? Da kommt er dann runter und wir kommen dann auch runter, machen uns hier irgendwas zu essen oder so. Und dann kriegt er so eine Kaustange. Ne? Die verstecken wir ihm dann oder so, oder er kriegt es halt einfach so. Und da ist es genau wie mit den Leckerchen, die will er halt wirklich haben. Ja? Die muss schon sein. Und genau, dann schläft er meistens hier unten erstmal, also im Wohnzimmer. Und ja, dann halt abends, je nachdem, wo halt die Leute sind, ne? Mhm. Meistens im Wohnzimmer bleibt er dann, kommt dann irgendwann, wenn wir alle ins Bett gehen, auch zu uns hoch. Nice, habe ich einmal den Tagesablauf meines Hundes erklärt, Alter. Ja, aber weißt du, das ist das Coole. Darüber reden nicht viele Leute. Und mir Ja. ist aufgefallen, dein Hund hat ein geordneteres Leben als ich. Ja, naja, mein Hund, ich habe manchmal so die Vermutung, dass mein Hund einfach autistisch ist. Hm. Nein, ich meine das gar nicht, ich meine das gar nicht böse. Ähm, Es ist einfach, Natürlich nicht, aber ist halt nein, besonders. wirklich, ich meine das überhaupt nicht böse. Ähm, Natürlich nicht. mein Gastbruder war ganz leicht autistisch. Im Prinzip war er noch, also im Vergleich zu anderen war er noch ziemlich normal, aber halt so, Mhm. man hat es ihm schon angemerkt, wirklich. Ähm, Mhm. aber so ein liebenswerter Mensch. Und ich habe das jetzt nur gesagt, weil viele Menschen mit Autismus halt irgendwie äh, Z- so einen Hang zur Ordnung haben. Ah, Ja? ja. Habe ich wieder den Faden verloren. Mhm. Alles gut. Wo waren wir? Ist auch schade, dass Autismus so eine negative Konnotation hat, weil Ja, genau, genau. es ist halt nichts Schlimmes. Ja, Man muss sich nicht überhaupt dafür nicht. schämen Ja, genau. oder Das habe ich zum ersten Mal so wirklich gemerkt, wie Deutschland also Menschen mit irgendwie einer Behinderung, sei das jetzt physisch oder psychisch, ähm, wie Deutschland diese Menschen isoliert. Das ist krass. Ja? In anderen Ländern habe ja, ich, okay. hab ich das erste Mal realisiert in meinem Auslandsjahr. Ähm, Die haben da, die Menschen mit Behinderung, die waren auf derselben Highschool, ja, Mhm. äh, wie alle anderen auch. Wir hatten zwar eine einzelne Klasse, aber die waren genauso integriert wie jeder andere. Und wenn du mal darüber nachdenkst, für Menschen mit Behinderung gibt es in Deutschland eigene Schulen und so. Ja? Hast du schon mal ein behindertes Kind in deiner Schule gesehen? Ich glaube nicht. Also, das Ding ist Oder halt, ich zumindest, finde das einfach Thüringen, schade, weißt du? Ich finde es schade. ja, wo man Ich sa fand das so wobei man schön, sagen dass die da so muss, integriert waren. in Thüringen werden die Förderschulen geschlossen. Das ist zumindest die Tendenz. Ja, Und das ist auch 'ne schöne
finde ich 'ne positive Entwicklung, weil Mhm. klar, es gibt auch manche Behinderungen, jetzt besonders extreme, die es vielleicht teilweise schwer machen oder die zusätzliche, ja, Behandlung, zusätzliche, wie ist das Wort? Hilfe und einfach 'ne Person braucht, Ja, die die dem Kind zur Hand geht ja, ja, klar. und sie durch den Alltag bringt. Aber genau, selbst da, gibt's ja inzwischen auch Lösungen. Also, in meiner alten Praktikumsschule gab's viele Kinder mit, geistigen Behinderungen Mhm. und die hatten dann einen sogenannten Schulbegleiter. Und der Job des Schulbegleiters war es wirklich nur, sich um das Kind zu kümmern Mhm. und dafür zu kümmern, dass es in die Klasse integriert wird, in die Klassengemeinschaft. Ja, aber das kannst du den Kindern ja nicht sagen. Du kannst ja nicht sagen: „Hier, Ja integriert klar, die“, ne? klar, Kein klar, Kind macht das. ja. Aber halt, oder sich halt um das Kind zu kümmern, wenn es gerade mal in eine schwierige Phase kommt, was ja auch nicht was ja auch nicht bewusst von dem Kind gemacht wird. Das sagt ja nicht so: „Ja, ich werde mich jetzt schwierig verhalten.“ Ist einfach Stell dir das mal vor. So, jetzt habe ich aber keinen Bock mehr. Oh Es Mann. ist schwierig, aber ja, lass uns zu dem Gesprächsthema zurückkommen. Wir sind schon bei fast 12 Minuten. Meine Hunde sind gerade aufgestanden. Ja, das machen sie ungefähr 23 Mal am Abend. Man hört Uns sie Ohr man schütteln. ja, So, jetzt haben nice, sie sich wieder genau hinter meinen Stuhl hingelegt. nice. Genau Das da, wo sowieso sie genau ja, da, wo sie sowieso schon waren, oder? ne, jetzt ganz nach hinten. Vorher waren sie so bei also, wenn hinten 90 Grad ist, waren sie so bei 45 Grad. Ähm, Mhm. auf jeden Fall, das ist auch so 'ne Angewohnheit. Meine Hunde legen sich einfach hinter meinen Stuhl und ich muss jedes Mal, bevor ich aufstehe, erst mal nach hinten gucken, ob ich da über Ob da nichts Hundepfoten kaputt rollen könnte. mhm. Oh Gott. Und das so inzwischen einfach so 'ne, ähm ach, mir fallen die ganzen Wörter nicht ein grade. Ist 'ne Handlung, die ich automatisch mache, wo ich Mhm. nicht mehr 'Ne nachdenken muss. Angewohnheit. Genau, genau. Nice. Ach, Hunde sind so treue Seelen, das ist so schön. Mhm. Ja, Mhm. Hunde sind die einzigen, die alles geben, ohne jetzt wirklich was zurückbekommen zu wollen. Ja, Das Ding ist auch, also ja. bei mir bin ich halt die Person, die sich um unsere Hunde kümmert. Das heißt, wenn ich zu Hause bin, sind die Hunde bei mir und die folgen mir auch auf Schritt und Tritt. Ja, Heißt, ja, wenn ich in klar. meinem Zimmer bin und auf Toilette gehe, dann kommen die Hunde mit zur Toilette. Ich habe weißt du, warum Hunde das machen? Das machen Hunde in freier Wildbahn auch. Also Wölfe, glaube ich, machen Mhm. das, weil man, also wenn einer aus dem Rudel halt pinkelt, ist der halt verwundbar. Ja? Ja. Deswegen passen die auf den auf. Mhm. Deswegen kommen ganz viele Hunde immer mit aufs Klo. Mhm. Mein Hund macht das zum Beispiel auch so. Wenn ich auf dem Klo sitze, kratzt der an der Tür. Ne? So lange, bis man ihm sagt, Oh. Daniel, alles in Ordnung. Ne? Und dann geht er auch wieder. Aber Aha. jedes Mal, wenn du auf dem Klo sitzt, kommt er und kratzt. Und fragt quasi, ist alles okay mit dir? Mhm. Ne? So So was süß. so was Ähnliches habe ich auch gehört, dass, Hunde, wenn sie, äh ja, wenn sie ihr Geschäft machen, Mhm. dass sie dann zu dir hingucken, ähm, quasi um sich selber sicher zu fühlen, weil sie dann sehen, da ist eine Person, der ich vertraue. Jetzt kann Mhm. ich in Ruhe, ja, mein Geschäft machen, ohne in Gefahr zu schweben. Und ich sehe das auch manchmal bei meinen Hunden, dass sie dann zu mir gucken. Mhm. Eigentlich echt interessant. Ja. Ich Ja, würde gern Hunde, trotzdem zu dem, ursprünglichen Gesprächsthema zurückkommen, das wenn du war. mit einverstanden bist. Das ist eine gute Frage. Ähm, wollen wir zur Frage zurückkehren, Welche denn? die wir letztes Mal angeschnitten haben? Wie würde ein Gespräch mit deinem 15-jährigen Ich aussehen? Ach du, ich glaube, wir sollten das nicht machen.
Findest du? Weil, ja, nee, weil sonst hörst du ja in 2 Folgen Podcast im Prinzip dasselbe. Also zum Ja selben gut, Thema. genau, aber es gibt halt noch so viel zu sagen. Ja, aber ich glaube, wir sollten ein anderes Thema anschlagen. Mhm, okay. Also, können wir gern machen, Also wenn wenn, du 'n es sei Vorschlag denn, hast. es sei denn, die Leute fragen halt danach. Äh, Die Zuschauer. Ach stimmt, wir laden es ja auf YouTube hoch. Dann können wir ja, Ja, also wenn ihr, wenn euch das nicht stört, dass wir auch über ein Thema mehrmals reden, dann mhm, könnt ihr es ja mal irgendwie in die Kommentare schreiben. genau. Generell, wenn ihr unsere Meinung zu irgendwelchen ähm, Themen haben wollt, dann könnt ihr uns das auch gerne reinschreiben. Mhm. Und Wenn schreibt auch irgendwelche gerne Fragen. Kritik an. Kritik Ja, und was ihr unbedingt, gut findet, unbedingt. damit wir Also den Podcast Kritik, verbessern können. genau, Kritik gerne konstruktiv. Mhm. Ähm, Nicht von wegen Nicht alles so, scheiße, ja, das, interessiert uns nicht. wenn ihr, ja genau, einfach nur konstruktive Kritik, Genau. damit wir wissen, was euch stört. Mhm. Was genau findet ihr gut? Was genau meint ihr, könnte man eventuell verbessern? Genau. Und ja, wir freuen uns darauf, eure Gedanken zu hören Yes. und den Hm. Podcast zu einem gemütlichen, entspannten, hochprofessionellen Podcast zu machen. Ich habe mir gerade so ein Video angemacht. Also ich höre Lo-Fi, hörst du ja Aha, auch. ja. Und dazu habe ich mir jetzt so ein Video angemacht. Ähm, Heißt High werden ohne Drogen mit Hypnose. Das sind so übelst viele entspannte, trippy Videos, Mhm. so nice. Oh, es fühlt sich so gut an, meine Augen können sich dabei so gut entspannen irgendwie. Mhm. Und wie sieht's aus mit deiner Kerze? Ja, die ist schon durchgebrannt. Ach so, Ja, uff. ging ziemlich schnell. Hast du so 'n Aber kleines Teelicht nur oder wie? ja, genau, ich habe gerade keine andere gefunden. Ach so. Soll ich dir meine Kerze geben? Die hat noch 'n paar Nee. Stunden. Oh, Junge, ist das trippy. Ah, aber Neo, ja. Neo? Aha. Irgendwann bekomme ich's hin. Irgendwann bekommst du es hin, ja. Ich würde trotzdem gern drüber reden. Wir können ja dann in 'n anderes Thema abschweifen, nur dass wir Gesprächsstoff haben. Ich hatte Mhm. ja am Ende der letzten Folge gesagt, dass, ich jetzt deutlich extrovertierter bin, offener, ähm, auch von meiner Meinung vielleicht offener. Und, ähm, wo wollte ich hin mit diesem Gedanken? Das weiß ich nicht. Wo äh, ich rede einfach mal. Und das liegt auch, glaube ich, daran an den Erfahrungen, die ich gemacht habe. Mhm. Denn durch Erfahrung, wie gesagt, wächst man und durch Erfahrung verändert man sich auch. Und zum Beispiel, ähm, was mich halt in meiner Schulzeit sehr gestört hat, war, ich hatte oft das Gefühl, dass ich so das dritte Rad bin. Ich hatte oft das Oh, Gefühl, dass, wenn ich was mit Leuten mache, dass ich dann einfach so, ja, der Typ bin, der der mitgenommen dabei wird, weil ist. er ganz Der nett ist. dabei ist. Genau. Aber jetzt nicht, dass Leute direkt mit mir was machen wollen. Da Mhm. hatte ich selten das Gefühl. Und das hat mich ziemlich gestört. Und ich hatte lange den Wunsch, dass ich gute, enge, also quasi, dass ich Freunde bekomme, die die ich meine besten Freunde nennen kann, Oh, Junge. mit denen ich über alles reden kann. Hört sich aber schon ziemlich lonely an. Ja, also so lonely war's halt nicht, aber ich hatte halt Freundschaften, typische Mhm. Schulfreundschaften. Und ich hatte auch gute Freundschaften, aber, hm, ich war trotzdem nicht zufrieden. Ich hatte den Wunsch quasi, also, ich finde, ich bin 'n Mensch. Ich finde so 'ne enge Beziehung mit anderen Leuten sehr wichtig. Was man jetzt besonders mit Ja, seinen das stimmt auf jeden Familienmitgliedern Fall. hat, Das stimmt auf aber jeden halt Fall. auch Das merkt mit man dir auch an. Freunden. Merkt man dir Danke. auch an.
Und ja, deswegen hatte ich einfach den Wunsch, Freunde zu finden, was jetzt Wunschdenken ist, aber mit dem ich so mein ganzes Leben lang verbringen kann. Oh, das ist Und kein Wunschdenken, das geht schon. es geht. Und ich hoffe, es wird gehen. Aber auf jeden Fall, ja, Leute um mich herum zu haben, die die mit mir was machen, weil wegen mir, Ja, weißt du? weil sie Die dich mich sehen nicht wollen. genau, die mich nicht zu irgendeinem Event mitschleppen, weil sie halt noch eine Person brauchen, sondern oder halt, äh, ja, mich ganz nett finden, aber die Mhm. wegen mir etwas machen. Ja, ganz kurz nochmal zu Ja. dem, was du gesagt hast, dass es Wunschdenken ist. Das finde ich überhaupt nicht. Ähm, klar, viele Freunde, die du hast, sind jetzt vielleicht nicht so die besten und Mhm. bei manchen willst du es ja auch gar nicht, dass sie in deinem Leben bleiben, aber ähm, eine Freundschaft, die du nicht verlieren willst, nein, eine Freundschaft funktioniert ja nur durch ein Geben und Nehmen, ja, Ja, natürlich. zwischeneinander. Ja. Und wenn halt einer nur gibt und der andere nur nimmt, dann kann das dann ja auch nicht funktionieren. So, das Mhm. heißt, wenn du willst, dass eine Freundschaft ewig hält, dann musst du einfach nur beides tun, geben und nehmen. Wahrscheinlich wird sich jetzt mancher, also wenn man seine eigenen Freundschaften hinterfragt, äh, also würde ich jetzt eine Freundschaft hinterfragen und dann müsste ich mich ja auch damit auseinandersetzen, gebe ich jetzt mehr oder nehme ich mehr? Mhm. Ja? Äh, Da muss man halt selbstkritisch sein. Und dann, je nachdem, was man halt erkennt, zum Beispiel, ich nehme mehr als ich gebe, ja, dann sollte man vielleicht mal anfangen, ein bisschen mehr zu geben. Ja. Irgendwie, ich rede da jetzt nicht von tatsächlichen Sachen, dass du mir irgendwelche Scheiße kaufen sollst, sondern ich rede davon, dass man einfach Zuneigung gibt. Im Sinne Mhm. von einfach mal so Sachen wie wirklich fragen, wie geht es dir? Ja? Nicht so, wie geht's dir heute? Äh, Wie geht's dir an diesem Tag? Sondern Mhm. generell, wie geht es dir? Ja? Oder so Sachen wie einem einfach Aufmerksamkeit, wirkliche Aufmerksamkeit schenken. Ja? Und dann nicht, wenn der andere da ist, am Handy sitzen und zocken Oh, oder das ist so spazieren gehen. schlimm. Furchtbar, sondern einfach Ja. ihm deine Aufmerksamkeit schenken oder ähm, einfach mal ihn einladen. Hast du nicht Lust, vorbeizukommen? Lass mal wieder was Mhm. machen oder so. So kleine Sachen, die einem einfach zeigen, dass, dass man dem anderen durch den Kopf geht, dass man präsent ist in seinem Leben. Mhm. Das sind so Sachen, äh, die ich mit geben und nehmen meine. Weil Ja. viele das nicht verstehen, was damit gemeint ist. Man kann Freunde nicht kaufen. Das heißt, wenn du äh, den Leuten einfach nur die ganze Zeit Essen kaufst und dann erwartest, dass sie deine Freunde sind, so funktioniert das halt leider nicht. Mhm. Ja. So einen kannte ich leider. Es kann natürlich helfen, dass man eine gewisse Zuneigung vermittelt, aber auf Dauer ist es dann für die eigentlich nur wie ein Mhm. Geldautomat so. Ja. So 'ne Person kannte ich leider, ähm, die quasi wirklich die ganze Zeit über Jahre, so was ich mitbekommen habe, seinen Freunden halt Sachen gekauft hat. Und ich hatte das Gefühl, dass durch das Kaufen er die Hoffnung hatte, sich, Zuneigung zu erkaufen. Hm, Das ist wirklich nicht gut. So wirst ja, du so wirst du sehr schnell ausgenutzt. ja, Und echt so. nein, dann such dir lieber Freunde, die dich zu deiner Person die dich wegen deiner Person mögen Ja. und nicht wegen dem Geld, was du hast. Ja. Aber Geld ja, macht ganz viele falsche Freunde. mhm. Aber was du gesagt hast übers Geben und Nehmen, das hat
Das hat auch stark mit meiner Meinung resoniert. Mhm, nice. Ja, so ist es ja auch. So ist es ja auch. Nur manche Leute Ja, müssen daran erinnert werden, dass es so ist. mhm. Manche mehr, manche weniger. Ja, Gibt, glaube ich, generell viele Sachen, über die man sich über die sich viele Leute wenig nachdenken und über das vielleicht die meisten Leute auch zu wenig nachdenken. Wie jetzt zum Beispiel Freundschaften. Was macht eine gute Freundschaft aus? ja, Und ich habe auch schon viele Geschichten gehört von Leuten, also übers Internet, die sich damit auseinandergesetzt haben, mit ihren Freundschaften und gemerkt haben, dass sie viel mehr geben als die andere Person. Dass sie viel mehr geben, um die Freundschaft am Leben zu erhalten. ja. Und dann letzten Endes gesagt haben: „Nein, so eine Freundschaft möchte ich nicht. Ich breche jetzt den Kontakt ab.“ Dann ging es ihm Und besser, oder wie? genau, aber es ist natürlich ein sehr harter Schritt. Ja, klar. Und ich weiß nicht, ob ich dafür die Kraft hätte, weil man halt danach oft Ja, auch leider allein ist ja. und sich alleine fühlt zumindest. Ja, naja, es gibt ja, was ja auch der Fall sein kann, dass man sich von jemandem trennen müsste, Mhm, ja, weil man halt selber viel mehr gibt als die andere Person, wenn die mhm, andere Person überhaupt irgendetwas gibt. Ja. Kann ja auch sein, dass sie einfach gar nicht sich um dich kümmert. mhm, Und du musst diese Person eigentlich aus deinem Leben entfernen, willst es aber nicht, weil du dir genau. eigentlich von dieser Person wünschst, dass sie ans Ende deines Lebens bleibt. Ja. Ja? Es kann ja auch Und sein, dass sich die so Person jemanden, so jemanden verändert aus hat. deinem Leben zu entfernen, ist halt, Ja. das ist einfach nur, das tut wirklich weh. Besonders Weil, wenn man halt wenn es anfangs anders war ja, und anfangs man wirklich auf sich gegenüber geachtet hat und ja, gegenseitig was für die Freundschaft getan hat, aber sich die andere Person halt verändert hat ja. und Und dann sie auf einmal ist halt irgendwie das Interesse nicht mehr da und du weißt selber nicht mehr, mhm, woran liegt es denn eigentlich? Was ist passiert? ja. Wo sind diese Zeiten hin? Und man hängt dann halt noch an der anderen Person, weil man die gemeinsamen Zeiten miterlebt hat. Ja. Und sich Aber erinnert und sie vermisst. genau, Ja, das ist echt 'n schwieriges Thema. ja, auf jeden Fall. Ah, ist auch ein trauriges Thema. Ja, wirklich. Oh Mann. Ja, aber es ähm, ist ja ein Thema, über das. Dafür machen wir ja den Podcast, ne? Damit Ja, wir einfach mal über solche Sachen labern können. Und ähm, mhm, wir hatten halt einfach Bock, so unsere Gedanken dann mit euch zu teilen oder halt generell irgendwie zu teilen, sodass andere vielleicht daran teilhaben können. Ne? mhm, Könnt ihr dann in den Kommentaren noch reinschreiben oder einfach nur, vielleicht reicht es euch ja auch einfach, unsere Gedanken zu hören und dann für euch zu diskutieren. Ähm, Stimme ich jetzt damit überein oder keine mhm. Ahnung. Stimmt, vielleicht habt ihr auch andere Meinungen. Ja. Dann gerne in die Kommentare damit. Ja, oder halt, wie gerade gesagt, also mir persönlich reicht es häufig, wenn ich ein Video sehe, mit dem ich nicht, also wo ich nicht die Meinung teile, Ja, dann passiert mir das ganz häufig, dass ich quasi für mich selber diskutiere, so mit dem Typen, mhm, so okay. und mich damit auseinandersetze. Aber ich schreibe es halt nicht in die Kommentare so, Mhm. weil das ist mir dann in dem Moment dann irgendwie zu, zu anstrengend oder so. Aber ich meine, das ist auch gut und das würde mich auch persönlich ziemlich freuen, wenn unser Podcast Leute zum Zum Denken Denken anregt. anregen würde Ja, auf jeden und Fall, das wäre zum cool. und vielleicht auch helfen würde. Das wäre richtig toll. Ja, Wenn so unser Podcast, ja, anderen Leuten zum Nachdenken anregt und sie durch dieses Nachdenken vielleicht, ähm das Nachdenken ist hart. Das ja, aber Reflektieren über sich vielleicht, selber ist genau, hart. Aber genau, aber vielleicht hilft es Leuten. man kommt vielleicht auf neue Ideen und bekommt neue Blickwinkel und so. Ja, Also, da sind wir auch schon wieder wie beim letzten Mal, dass man einfach mal aus seiner Komfortzone vielleicht rauskommen muss, ne?
Ja. um zu realisieren, doch, dass andere vielleicht da mehr Wahrheit dran ist oder um halt, keine Ahnung, irgendwas lernt Mhm. man dann halt raus. Oder halt nicht. Selbst wenn nicht, dann ist ja auch in Ordnung. Man, jeder, jeder soll seine Meinung haben und so, ne? Mhm. Aber man kann es ja mal riskieren, warum nicht? Ja, Vielleicht findet man ja raus, dass man das logischer findet oder interessanter findet oder was auch immer. Kann ja sein. ja. Das Wichtigste ist, dass man es versucht. Genau. Und das hat mich auch gerade an 'nen anderen Punkt erinnert. Ich bin ja ein Mensch. Für mich ist eigentlich das Wichtigste der wichtigste Wert im Leben, lebenslang dazuzulernen und mich lebenslang weiterzuentwickeln. Und klar, es gibt auch Zeiten, in denen ich einfach in meiner Komfortzone sein möchte und einfach entspannen möchte und nicht über mich selber nachdenken möchte. Mhm. Aber besonders im letzten Jahr habe ich sehr, sehr stark an mir gearbeitet und worauf ich auch sehr stolz bin. Kannst du auch sein. Und ich habe das Gefühl, ich habe eine Menge geschafft in diesem letzten Ja. Jahr. Ja, aber das kann ich dir an der Stelle auch mal so sagen. Hast Mhm, du auf jeden Fall. Man merkt schon, dass du dich in vielerlei Hinsicht wirklich verbessern wolltest und hast du auch. Also dafür echt Respekt. danke, Mann. Danke. Respekt an der Das Stelle. bedeutet viel. Du Ich bist habe halt manchmal. ja Ja? mhm? Nee, Sag nee. ruhig. Nee, ich wollte nur sagen, manchmal gucke ich mich an und dann gucke ich dich an und sehe so, ja, ja, könntest du auch machen, ne? Könntest auch mal an dir arbeiten, aber du kannst es natürlich auch lassen. Und dann Aber lasse ich es was immer. meinst du? Ja, keine Ahnung, du machst regelmäßig Sport, du Ja, meditierst so mhm, und äh, du hast so gewisse Rituale zum Beispiel, die du, die du einfach, also tägliche Rituale, mhm. die dich einfach irgendwie weiterbringen und du arbeitest an dir selber. Das ist einfach, ja, Danke. könnte ich auch machen. Mhm. Also, Ah, ich ich bin kann dir auch viel zu gerne faul helfen. zu. Ja, ja, hast du ja schon. Das Ding Hast du ist ja schon ja probiert, aber ich bin halt einfach zu faul zu, Junge. aber es gibt auch 'ne schlechte Seite davon. Ich habe ja letztes Jahr August angefangen, Ja, richtig stark an mir zu arbeiten. Das heißt, ich habe wirklich Onlinekurse gemacht, hunderte YouTube-Videos geschaut. Bin rausgegangen und habe die Sachen ausprobiert und um so meine persönlichen Ziele zu erreichen, sei es jetzt zum Beispiel zu anderen Personen zu öffnen, selbstbewusster zu sein. Zum Beispiel letzten August hätte ich so Fremde auf der Straße nicht ansprechen können. Da wäre ich einfach zu schüchtern gewesen. Und jetzt ist es so, dass ich es einfach natürlich machen kann ja, und nicht mehr zögern muss davor. Das ist halt so 'ne nice. Sache. Und, Ja, auf jeden Fall. ähm, da ist auf jeden Also, Fall so 'n kleines Ziel erreicht. ja, Aber das Ding ist auch, ich habe gemerkt, ähm, vor 'n paar Monaten, ich habe mich zu stark gepusht. Ich habe, quasi meine Ziele vor mir gehabt und wenn ich diese Ziele nicht erreicht habe, dann habe ich mich schlecht gefühlt. Und ich konnte nicht mehr diese Phasen zwischendurch genießen, in denen ich einfach mal existiert habe und nichts Produktives gemacht habe. ja, Und selbst jetzt fällt es mir schwer. Es sind ja quasi die Ferien haben quasi begonnen, die Semesterferien. Und es ist erst seit ein paar Tagen, aber es fällt mir wirklich schwer, nichts Produktives zu machen, weil ich einfach dieses Verlangen habe, was zu machen. ja, ist doch gut. Aber ne, manchmal ich habe wirklich gemerkt, ich habe mich zu stark gepusht. Ich wollte Aber zu guck mal, viel das, in zu kurzer Zeit. ja, aber guck mal, du hast doch jetzt, wir haben vor einem Jahr ungefähr, haben wir auch nicht so viel miteinander zu tun gehabt, ne? Ja, das stimmt. Und du hast halt irgendwann tatsächlich mal diesen Step gemacht, so, hast gefragt, so, yo, wollen wir uns mal treffen? Das hat mich Ja. tatsächlich in dem Moment übelst überrascht, so, ich dachte so, Aaron, Ja? wir zocken doch zusammen, so. Und dann kam auf einmal das und ich dachte mir so, okay, why not? Ne? Why not? Ja, nice. Cool, dass ich dich Und jetzt inspirieren guck mal, konnte. ja, und
jetzt guck mal, was daraus geworden ist, Alter. Ja, jetzt machen wir Ich finde jetzt übel gut. 'n Podcast. Machen wir fucking Podcast, Alter. Ja, ich weiß grad nicht sagen. Wegen So. Schimpfwörtern und so. Ja, scheiße, ist doch egal. Ja, manchmal muss man einfach sagen. Ja. Könnt ihr ja auch Kannst rei wenn euch das stört, dann kann ich die gerne rauspiepen. mhm. Schreibt's in die Kommentare. Weißt du noch, was das genau war? Also, wovon du grad geredet hast, wo ich dich gefragt habe, was zu machen? Ich kann mich Was wir da gemacht haben? ja. Oh, da wollten wir Hasen. Ah, okay. Ach so, das war das. Ja. Das Ding ist halt, ich kann mich ich kann mich nicht dran erinnern. Also, ich weiß, dass wir vor nicht allzu langer Zeit noch nicht so viel miteinander zu tun hatten, Mhm. halt nur das Zocken mit über Ole, Ole ist ein Freund aber von uns beiden. genau. Aber Shoutout an Ole. wird bestimmt auch in zukünftigen Folgen dabei sein mal. Jo, wenn er Bock hat. Auf jeden Fall. Und ich weiß ehrlich gesagt nicht den Punkt, wo wir so angefangen haben, mehr miteinander zu machen. Oh doch, das weiß ich noch, da kann ich mich noch dran erinnern. Ja? Ja. Kann man da ins Detail gehen oder ist das Ähm, keine Ahnung, wir haben. Doch, wir haben gerade gezockt. mhm, Wir haben gerade League gezockt. Und ich glaube, Öle war. Öle war nicht dabei. mhm, Ah, doch, ich glaube, keine Ahnung. Ich glaube, Ole war dabei sogar. Und aber halt in Leipzig. mhm. Ähm, und dann hast du halt irgendwie Ah, random gefragt, so, yo, hast du Bock dich zu treffen? So ja, einfach so straight raus. Und ich war so ein bisschen perplex. Und dann so, ja klar, können wir machen. nice. Aber Weißt es du war auch was? übel nice. Hat übel gebockt. Ich kann dir hundertprozentig sagen, das habe ich nur gemacht, weil ich diesen fucking Onlinekurs gemacht habe. Ja, ja, genau. Deswegen sage ich dir das ja. Ach, schön. Ja. Und, Und jetzt, dieses letzte Jahr war einfach so gut bis jetzt. Ich habe ich habe so viele Leute kennengelernt und so viele jetzt enge Freunde. ja, Das war echt 'n gutes Jahr. Und ich bin meinem Wunsch, so beste Freunde zu bekommen, schon, glaube ich, 'n Stück näher gekommen. 'N auf großes Stück. jeden, Alter, auf jeden. Dann Also, erst mal dann noch mal kurz Shoutouts, würde ich an 'n paar Leute machen gerne. na ja, Ja? Ja? ja, Ist okay, ja. oder? Ole haben wir auch gefeatured, also, Okay, Shoutout auf jeden Fall an Lukas, yes, an Lisa, auf jeden. an Julia Na, auf und an jeden. dich. An mich? Ja. Nice. Wie heiße ich? Soll ich das sagen? Nee, Neo. genau. Du musst dich einfach dran gewöhnen. Ja, Einfach dran gewöhnen, Brudi. ja, Uff. das wird schon. Oh. Ich bin Na, echt ich kann mich über mein Leben nicht so stark beschweren grade. Gibt natürlich auch ja Aspekte, die klar, sacken, du aber findest immer was, was dich stört. ja, Wenn du hinguckst, findest du immer was. Aber wir haben es schon echt gut gerade. ja. Also Weißt du, drüber was das Schlimme nachdenken. ist? Das Schlimme ist, man merkt erst, dass man so die beste Zeit seines Lebens hatte, wenn's vorbei ist. Ja, klar. Man vermisst ja auch immer die Sachen, die man nicht haben kann. Ja. Das ist einfach so. Aber ich würde trotzdem sagen, ich bin ganz zufrieden, wie's grade ist. Und ich merke so richtig am Anfang meiner Studiumszeit war ich wirklich auf aktiver Freundesuche. Ich bin Mhm. zu Leuten hingegangen und habe die angesprochen, in der Hoffnung, dass das nice Leute sind und ich mich mit denen anfreunden kann. Mhm. Aber inzwischen habe ich so meinen Freundeskreis, mit dem ich ganz zufrieden bin und ich habe nicht mehr die Lust, neue Leute kennenzulernen. Also, falls sich's ergibt, natürlich schon, aber ich bin auch ganz zufrieden mit den Leuten, die ich habe grade. Ja, kann ich verstehen. Und bei dir? Jo, ja, ich glaube, mir geht's ähnlich. Ich habe jetzt in den letzten, würde ich sagen,
2? Ja, 2 Mhm, Jahren. Ne, 3 Jahren. 3 Jahren, habe ich sehr viele Menschen kennengelernt. Zweimal. Einmal wegen meinem Auslandsjahr, da musste ich ja da dann alle kennenlernen und dann, als ich wiedergekommen bin, musste ich ja die 11. dann nochmal machen. Deswegen musste ich da auch wieder ganz viele Leute kennenlernen. Ähm, und das hat mir auch sehr geholfen. So, ich habe mittlerweile echt keine Probleme mehr damit. Ja, jeden. Also, mhm. und aktuell bin ich auch wirklich sehr zufrieden. Deswegen, ich habe jetzt hier in äh, unserer Stadt halt einen großen Freundeskreis eigentlich, kann man sagen. Und Mhm. bin ich völlig zufrieden mit. Mehr Leute fände ich, Ja, glaube ich, gerade einfach belastend. ja. Ich Und finde es vor allem ich würde ja, sagen, dass wir auch langsam nochmal, also dass wir uns langsam hier genau. Ich habe jetzt ausklingen. bin jetzt bei 41 Minuten. 41 Minuten, ja, auf jeden Fall. Naja, dann könnt ihr ja auch nochmal, falls ihr Lust habt, reinschreiben, ob ihr vielleicht Musik im Hintergrund haben wollt. Mhm, Ähm, Wir hatten das, glaube ich, letztes Mal schon angesprochen, dass es halt ein bisschen schwierig ist mit Copyright-Musik und solchen Sachen, weil wir da vermutlich irgendwie dann gestrikt würden oder es halt gar nicht mhm, erst hochgeladen wird, je nachdem. Müssen wir gucken. ja. Ähm, aber vielleicht finden wir ja irgendwas, irgendwie einen gemeinsamen Nenner irgendeiner Musikrichtung, die alle hören wollen. Genau, und sonst Kritik, Verbesserungsvorschläge oder einfach eure, Themen, Eure die ihr gerne Meinung, hören wollt, Themen, gerne genau. rein damit. Und dann würde Und ich sagen, in dem Sinne dann hören wir in uns dem aber Sinne, einfach nächstes Mal wieder, wa? ja, in Alles dem klar? Sinne, bis zum nächsten Mal. Ciao. Ciao. So, genau 42 Minuten. Easy.